Well, good morning again. Guten Morgen nochmals. Okay, welcome if you're joining us online, Facebook, YouTube, Zoom, meeting and everything. Herzlich willkommen, wenn ihr uns zuschaut, übers Internet, YouTube und Facebook und Zoom und was auch immer. It'd be nice to hear Andrew's last session on the nature of God. Es wäre gut gewesen, die letzte Predigt zu hören vom Andrew über den Charakter Gottes. But he's not doing well this morning, so I'm stepping in for him. Aber es geht ihm nicht so gut heute Morgen, so werde ich für ihn das machen. And you know, I've been studying through the book of Hebrews. Und ihr wisst ja, ich habe durch den Hebräerbrief gelehrt. Well, this morning we're going to cover a little bit of chapter 6, but it's about the character or the nature of God. Und heute werden wir etwas über das Kapitel 6 machen und da geht es auch um den Charakter Gottes, auch über die Natur, die Eigenschaft Gottes. So if you want to load up your app or open your Bible. So wenn ihr eure Bibel öffnen wollt oder das am Handy anschauen wollt. I'm going to begin Hebrews chapter 6. We're going to start looking from verse 9. So wir sind im Hebräer Kapitel 6 und wir beginnen im Vers 9. And this follows on a rather worrying part of this letter. Und das folgt so einem Teil vom Brief, also der vorher besorgniserregend war. The intent of the author is to make us look to ourselves and say, are you sure? Und so, was der Schreiber möchte, dass wir so zu uns selbst schauen und uns fragen, sind wir sicher? And last time I was teaching, we were talking about the fruit in our lives. Und das letzte Mal, als ich lehrte, da sprachen wir über die Frucht in unserem Leben. But I'm going to ask Manfred if he's going to read from verse 9 all the way to the end of the chapter, which is verse 20. Und ich werde jetzt vom Vers 9 bis ans Ende des Kapitels lesen. Das ist Vers 9 bis Vers 20, Hebräer 6. Wir sind aber überzeugt, ihr Geliebten, dass euer Zustand besser ist und mit der Rettung verbunden ist, obgleich wir so reden. Denn Gott ist nicht ungerecht, dass er euer Werk und die Bemühung in der Liebe vergesse, die ihr für seinen Namen bewiesen habt, indem ihr den Heiligen dientet und noch dient. Wir wünschen uns aber, dass jeder von euch denselben Eifer beweise, so dass ihr die Hoffnung mit voller Gewissheit festhaltet bis ans Ende, damit ihr ja nicht träge werdet, sondern Nachfolger derer, die durch Glauben und Geduld die Verheißungen erben. Denn als Gott dem Abraham die Verheißung gab, schwor er, da er bei keinem Größeren schwören konnte, bei sich selbst und sprach, wahrlich, ich will dich reichlich segnen und mächtig mehren. Und da jener auf diese Weise geduldig wartete, erlangte er die Verheißung. Denn Menschen schwören ja bei einem Größeren. Und für sie ist der Eid das Ende alles Widerspruchs und dient als Bürgschaft. Darum hat Gott, als er den Erben der Verheißung in noch stärkerem Maß beweisen wollte, wie unabänderlich sein Ratschluss ist, sich mit einem Eid verbürgt, damit wir durch zwei unabänderliche Handlungen, in denen Gott unmöglich lügen konnte, eine starke Ermutigung haben. Wir, die wir unsere Zuflucht dazu genommen haben, die dargebotene Hoffnung zu ergreifen. Diese Hoffnung halten wir fest als einen sicheren und festen Anker der Seele, der auch hineinreicht ins Innere hinter den Vorhang, wohin Jesus als Vorläufer für uns eingegangen ist, der hohe Priester in Ewigkeit geworden ist, nach der Weise Melchisedeks. Thank you. So, the author writing to us is saying, we're persuaded better things of you and things that accompany salvation. So, dieser Schreiber sagt, also wir
über was Besseres überzeugt von euch und auch was die Errettung betrifft. And because of those things, he's now going to turn our attention not to fruit in our lives, but to something else, to the character of God. Und wegen dem, also da richtet er die Aufmerksamkeit nicht so an die Frucht von unserem Leben, sondern es geht um den Charakter von Gott. As he was talking about fruit in our lives, we kind of think about the things we've done and the attitude that we've shown. So wo wir gesprochen haben über die Frucht von unserem Leben, also da ging es um das, was wir getan haben, die Eigenschaft, also die Frucht. Whether, that we get something for all the effort. Also ob wir etwas dabei bekommen für all die Anstrengung. And he says in verse 10 here, well, God is not unrighteous. Und er sagt hier im Vers 10, dass Gott nicht ungerecht ist. He's not going to forget the things that you've done. Er wird nicht die Dinge vergessen, die du getan hast. But the author is also going to show us that it's not the things that we've done that count. Aber der Schreiber möchte auch sagen, es sind nicht die Dinge, die wir getan haben, die dabei zählen. And this is a careful balance in understanding. Und das ist so eine vorsichtige Abgewogenheit im Verständnis. What happens if we do nothing? Was passiert, wenn wir nichts tun? Well, what does this world say to you if you do nothing? Was sagt die Welt zu dir, wenn du nichts tust? Well, it tells you get nothing. Nun, dir wird gesagt, du bekommst auch nichts. If you don't work at school. Wenn du zum Beispiel in der Schule nicht brav bist oder mitmachst, you don't get the piece of paper. Dann bekommst du nicht dieses Stück Papier. And that's so important in life, isn't it? Und das ist so wichtig fürs Leben oder im Leben, oder? The whole operation of our society works around things like that. So die ganze Gesellschaft von uns, die funktioniert so. But then we look around, we look at others. Aber dann schauen wir uns um, da blicken wir auf andere Menschen. And we compare ourselves. Und wir vergleichen uns mit denen. And our circumstances. Und mit unseren Umständen. And we think, well, why have they got so much when they've done so little? Und dann denken wir uns, warum haben die so viel und sie haben nichts oder fast nichts dafür gemacht? I worked hard. Ich habe schwer gearbeitet. But I see people enjoying things and they didn't lift a finger. Aber ich sehe Leute, die haben Dinge, sie freuen sich und sie haben nichts getan. The economy of God is different. Aber so die Ökonomie oder die Wirtschaft Gottes funktioniert anders. Based on different things. Und das ist gegründet auf andere Dinge. And it really is important for us to grasp that. Und das ist wirklich wichtig für uns, dass wir das auch verstehen. What is important to God is not important in this world. Was wichtig ist für Gott, das ist nicht wichtig in dieser Welt. And by that I mean that this world doesn't ascribe a value to it. Und was ich damit meine, dass die Welt dem keinen Wert gibt. In fact, they're very valuable things. In Wirklichkeit, das sind sehr wertvolle Dinge. God puts a lot of value on love. Gott gibt sehr viel Wert auf die Liebe. But even that love is his love. Aber auch diese Liebe, das ist seine Liebe. The definition he applies to that word is different to what the world does. Und so die Beschreibung für dieses Wort ist ganz anders, wie die Welt das macht. God is not unrighteous. Gott ist nicht ungerecht. He's not going to forget those works and labors of love. Er wird nicht diese Werke, diese Dinge der Liebe vergessen. That's work and labor that is selfless. Und das ist Arbeit, die selbstlos ist. Because that's what love is in God's definition. Weil das ist die Liebe, so wie Gott das sieht. Particularly where that work and that effort of selflessness has been done in his name. Ganz besonders, wo dieses Werk, diese Anstrengung gemacht wurde in seinem Namen. Where you have ministered to the saints and do continue to minister, says the author here. Nun, der Schreiber sagt, ihr habt den Heiligen gedient und ihr dient ihnen weiterhin. And he says, our desire is that each one of you shows that same diligence to assurance of hope to the end. Und so sagt dieser Schreiber im Vers 11, wir wünschen aber, dass jeder von euch denselben Eifer beweise, sodass ihr die Hoffnung mit voller Gewissheit festhaltet bis ans Ende. The idea is that you've started down on a journey. So die Idee dabei ist, ihr habt so auf einer Reise begonnen. And that
he, as the author and those with him, they want you to complete that journey. Und dieser Schreiber und die mit ihm sind, die wollen auch diese Reise dann beenden. One of the commentators that I was reading, Eines von diesen Kommentatoren, die ich gelesen habe, he described it like this. er hat das folgendermaßen beschrieben. We are declared holy. Wir werden als heilig beschrieben oder erklärt. We believe in Jesus. Wir glauben ja an Jesus. And because of that, we're set apart to God. Und wegen dem sind wir für Gott abgesondert. But we're also called to continue being holy Aber wir sind auch dazu berufen, dass wir weiterhin heilig sind. in a way that is increasing. Auf eine Art und Weise, wie sich das noch verbessert. That means more and more of our life is set apart to God. Das heißt, dass mehr und mehr Leben, also von unserem Leben für Gott abgesondert wird. God takes a bigger and bigger priority Gott wird immer größer und größer für uns, until the end of our lives come. bis dann das Ende von unserem Leben kommt. And at that point, God is the priority. Und zu diesem Zeitpunkt dann ist Gott das Allerwichtigste. So we start out by being made holy. So wir beginnen, wir sind heilig gemacht. And then we go on being made, if you like, more holy. Und dann werden wir, wenn du so haben möchtest, immer mehr und mehr heilig gemacht. Until such time as we are completely holy. Bis zu einem Zeitpunkt, wo wir vollständig heilig sind. And it's like we are in the kingdom of God in the sense of we are citizens of that kingdom. Und wir sind im Reich Gottes, also in diesem Sinn, wir sind so wie Staatsbürger von diesem Reich Gottes. But we are then moving nearer and nearer that kingdom Aber wir bewegen uns dann näher und näher zu diesem Reich, until finally we arrive in the kingdom. bis letztlich wir in diesem Reich Gottes dann ankommen. If you want to look at my passport, Wenn du dir meinen Pass anschauen möchtest, it has, I think, United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland stamped on the front. und da gibt es einen Stempel vorne, das ist das Vereinte Königreich und Nordirland, das ist vorne drauf. So, as far as that book says, I'm a member of that United Kingdom. Soweit dieses Buch das besagt, ich bin ein Mitglied von diesem Vereinten Königreich. I think we might better rename it the Disunited Kingdom, but that's another. Wir könnten es vielleicht besser benennen, das nicht Vereinte Königreich, aber das ist ein anderes Kapitel. A couple of weeks ago, we got on an aeroplane Vor ein paar Wochen sind wir in ein Flugzeug gestiegen and we flew to London. und dann flogen wir nach London. So, living here, I'm a member of that kingdom. So, ich wohne wohl hier, aber ich bin ein Mitglied von diesem Königreich. But getting on that aeroplane, flying to London, I'm getting closer to that kingdom. Aber wo ich ins Flugzeug stieg und dann nach London flog, kam ich näher zu diesem Königreich. And then finally you get to the border and you put your little passport through the electronic gizmo and it lets you in. Und dann letztlich kommst du zu dieser Grenze, dann zeigst du deinen Pass zu diesem elektronischen Gerät und dann wirst du letztendlich dann hineingelassen. What did I do to deserve that? Was habe ich getan, um das mir zu verdienen? Well, I made sure that I had my credentials. Nun, ich habe sichergestellt, dass ich alles hatte, was benötigt wird. I had the passport Ich hatte den Pass and the COVID certificate und das Covid-Zertifikat and the passenger locator form and all the other things. und das Passagierlokal, It's all right, Papier, was auch immer. A few months ago we needed one come back as well. But Also vor ein paar Monaten mussten wir noch eines machen, wo wir zurückflogen. I made sure that everything was in order, So, ich habe sichergestellt, dass alles passt, that there wasn't going to be a problem. dass es kein Problem gibt. And the gates opened. Und die Tore haben sich geöffnet. And actually, you have these little Perspex gates that go bing when your passport is okay. Also es gibt diese Tore, die machen so Bing, wenn der Pass in Ordnung ist. And it's terribly frustrating when you look back and you see your wife with her passport upside down, so it's not reading it, and the gates don't open. So, das ist total frustrierend, wenn du deine Frau hinter dir siehst und sie gibt den Pass verkehrt rum hin und das öffnet sich nicht. And
You know what a helpful person I am? Und so wie eine hilfreiche Person ich bin, I'm thinking, well, that's her problem. I'm in. so denke ich mir, das ist ihr Problem, ich bin drin. So you have to get everything in order. So, du musst alles in Ordnung haben. But you know, I have the insurance that they're going to let me in. Nun, ich habe die Gewissheit, diese Versicherung, dass ich dort hineinkomme. Because I have the inheritance, I have the ancestry that says you've got to let me in. Weil ich habe die Vorahnen, also die vor mir geboren wurden, die mir das erlauben, dass ich da hinein kann. And it's that assurance that God wants us to have. Und das ist diese Gewissheit, wo Gott möchte, dass wir das auch haben. All right, so getting those things in order. So dass wir all diese Dinge in Ordnung haben. We talked about the fruit in our lives. Wir sprachen ja über die Frucht von unserem Leben. That's like the documentation. Das sind so die Dokumente. But what about the ancestry? Aber was ist mit diesen Vorahnen? What do you need to be found as a member of the kingdom of heaven? Was brauchst du, dass du ein Mitglied bist vom Reich Gottes? Well, our ancestry goes back to Abraham. Nun, unsere Ahnenschaft geht zurück bis zum Abraham. And that is what the author is really sort of telling us here. Und das möchte dieser Schreiber uns hier sagen. Something happened between God and Abraham. Etwas ist passiert zwischen Gott und dem Abraham. And we can put ourselves in that same place. Und wir können uns auch selbst an diesen selben Ort bringen. So that the promises made to Abraham, So dass diese Verheißungen, die dem Abraham gegeben wurden, will work for us. auch für uns funktionieren. And, you know, we can pick that up, verse 13. Und wir können das in Vers 13 lesen. When God made promise to Abraham, because he could swear by no greater, he swore by himself. Denn als Gott dem Abraham die Verheißung gab, schwor er, da er bei keinem größeren schwören konnte, bei sich selbst. Now that might give you the idea that God made a promise. Nun, das gibt dir vielleicht so die Idee, dass Gott ein Versprechen gegeben hat. But in fact, the better Greek is that God gave a promise. Aber das bessere Griechisch ist, dass Gott eine Verheißung gab. In fact, it actually says God gave the promise. In Wirklichkeit, das heißt, dass Gott die Verheißung gab. And we want to follow that through. So, hopping back to verse 12, the author is saying, be diligent. Don't be slow or like a sloth, but follow those who through faith and patience inherit the promises. Und wir sind zurück im Vers 12 und da lesen wir, damit ihr ja nicht träge werdet, sondern Nachfolger derer, die durch Glauben und Geduld die Verheißungen erben. So, when we read in verse 13 that God gave this promise to Abraham, So wo wir da im Vers 13 lesen, dass Gott diese Verheißungen dem Abraham gab, we also read that he gave an oath along with that promise. so lesen wir auch, dass er etwas geschworen hatte mit dieser Verheißung. Well, what was the promise? Nun, was war diese Verheißung? The promise to Abraham was a descendancy. Die Verheißung zum Abraham war so eine Nachkommenschaft, Yeah. Children. Kinder. In fact, not just children, but a nation. Kinder, also nicht nur Kinder, sondern eine ganze Nation. And not just a nation, in fact, but a huge blessing on people descending. Aber nicht nur eine Nation, sondern ein riesiger Segen für die, die nachkommen sollten. Now, that was an incredible promise to make to somebody who had no children Und das war eine riesige Verheißung für jemanden, der überhaupt keine Kinder hatte and who was really past it. und der schon lang darüber hinaus war. Yeah, he was old. Er war alt. I can say that. He was old. Ich kann das sagen. Er war alt. And his wife was old. Und seine Frau war alt. She was well past childbearing age. Sie war weit drüber hinweg, wo sie Kinder haben konnte. But the promise was to them both. Aber die Verheißung war für beide von ihnen. The promise was actually to Abraham, saying, you're going to have a son through Sarah. Und die Verheißung galt dem Abraham und es hieß, du wirst einen Sohn haben durch die Sarah.
God gave a promise. Gott gab eine Verheißung. How do we know that that promise is going to appear? Wie wissen wir, dass diese Verheißung kommen wird? Because God made an oath. Weil Gott hat etwas geschworen. He said, I've said it, it will happen. Er hat gesagt, oder so ist es, also er hat das gesagt und das wird auch passieren. And there are two aspects that we've got there. Und das sind zwei so Ansichten, die wir hier haben. One is the promise. Eines ist die Verheißung The other is that confirmation of the promise that God gives. und das andere ist die Bestätigung von dieser Verheißung, die Gott gibt. Verse 14 is just simply a quotation from Genesis where God says to Abraham, blessing, I will bless you, multiplying, I will multiply you. So Vers 14, das kommt aus dem ersten Buch Mose, wo da steht, wahrlich, ich will dich reichlich segnen und mächtig mehren. Now we throw away the word blessing very generally. Nun, wir werfen so mit diesem Wort Segen sehr weit drum um uns herum. And it's nice to have somebody, on a Sunday morning say, God bless you. Und es ist schön oder nett an einem Sonntagmorgen, wenn jemand sagt, Gott segne dich. There's a difference between me saying, God bless, Nun, es ist ein Unterschied, wenn ich sage, Gott segne dich, and me saying, may God bless you. oder ich sage, möge Gott dich wirklich segnen. You know that, don't you? Ihr wisst das, oder? You can say grüß Gott to anybody, Also ihr könnt sagen, Grüß Gott zu irgendjemandem. but when you say God bless you, Aber wenn du sagst, Gott segne dich, there's more feeling or empathy there. da gibt es mehr so Gefühl oder Sympathie da. Well, what happens when God says bless you? Aber was passiert, wenn Gott sagt, sei gesegnet? Is he just doing it in passing? Macht er das einfach nur so beim Vorbeigehen? Hi, Rosie, bless you. Hallo Rosi, sei gesegnet. No, when God says, I want to bless you, Aber wenn Gott sagt, ich möchte dich segnen or I will bless you, oder ich werde dich segnen, there's some substance to that statement. da gibt es wirklich Substanz dann zu dieser Aussage. And you see, we begin to think about then the nature of God. Und seht ihr, wir beginnen jetzt nachzudenken über die Natur von Gott. God doesn't waste words. Gott verschwendet keine Worte. He says, in blessing, I will bless you. Er sagt, im Segen will ich dich segnen And in multiplying, I will multiply you. und ich will dich auch vermehren That's what he said to Abraham. oder mächtig mehren. Und das sagt er auch dem Abraham. And Abraham could have done nothing, Und Abraham hätte einfach nichts tun können. but he didn't. He believed. Aber er hat das nicht getan. Er hat geglaubt. That's the difference. Das ist der Unterschied. How do you know he believed? Wie weiß man, dass er glaubte? Well, much of his belief was seen in the way that he patiently endured. Nun, viel von diesem Glauben kann man sehen, wie er geduldig das ausgehalten hat. That's what the author says here in 15. After he patiently endured, he obtained the promise. Und das steht hier auch im Vers 15, wo er auf jede Weise geduldig wartete, erlangte er die Verheißung. We read that he believed God and it was counted to him as righteousness. Und wir lesen, er glaubte Gott und das wurde ihm als Gerechtigkeit angerechnet. If you actually look at the story in Genesis, Wenn du dir eigentlich die Geschichte anschaust im ersten Buch Mose, it's refreshingly honest das ist sehr erfrischenderweise ehrlich, because it's clear that Abraham didn't believe straight away. weil es ist schon klar, dass Abraham nicht sofort geglaubt hatte. He grew in that belief. Er ist in diesem Glauben gewachsen. It took a greater and greater priority in his life. Es wurde wichtiger und wichtiger in seinem Leben. So much so that when you get to the incidents where he took Isaac up the mountain, Und es ging so weit, als diese Geschichte dann kam, wo er Isaak auf dem Berg mitnahm. Abraham's like a different man than what he had been before. Abraham war ein anderer Mensch, wie er es vorher war. He had confidence Er hatte Zuversicht, that whatever happened on that mountain, God would put it right.
Das, was immer auf diesem Berg passieren wird, Gott wird das in Ordnung bringen. And God would stand by the promise Und Gott würde hier auch darauf stehen, auf diese Verheißung, and keep the oath. und er würde den Eid halten. Now, verse 16, we read, men swear by whatever's greater, and an oath of confirmation is to them like the settling of things. Nun, wir lesen im Vers 16, denn Menschen schwören ja bei einem Größeren, und für sie ist der Eid das Ende alles Widerspruchs und dient als Bürgschaft. And this is where we come to the kind of like the failure of mankind, really. Und da kommen wir jetzt zum Versagen von der Menschheit hier. Our society has great difficulty keeping promises. Unsere Gesellschaft hat große Schwierigkeiten, ein Versprechen zu halten. Possibly everything comes down now to written contracts. Und alles kommt jetzt so zu geschriebenen Verträgen. And we're not allowed to break the contract. Und es ist nicht erlaubt, dass wir diesen Vertrag brechen können. And it's just no longer is somebody's word sufficient. Und so die Worte von jemandem sind nicht mehr länger ausreichend. You now have to have it a signature. Also wir brauchen jetzt auch eine Unterschrift. You have to have a QR code. Man braucht so einen Barcode. You have to have blood samples. Man braucht auch noch Blut, Beispiele, irgendwas anderes. Ja, Blutgruppen oder irgendwas. You know, Proben. the big issue is now not are you keeping your promise, but is it really you? Also jetzt geht es nicht mehr darum, hältst du dein Versprechen, aber bist das jetzt wirklich du? How do I prove that I'm me? Wie kann ich das beweisen, dass ich bin? And when we do make promises, we're not believed. Und wenn wir etwas versprechen, wird uns nicht mehr geglaubt. So we borrow money So borgen wir Geld. and we fail to pay it back like we promised. Und wir versagen, das zurückzuzahlen, wie wir das versprochen haben. So it's difficult for us to sort of get a parallel here to what Abraham's experience was. So es ist schwierig, da eine Parallele zu bekommen von dem, was Abraham hier erfahren hat. But notice that God gave the promise to Abraham. Aber bemerkt, dass Gott das Versprechen dem Abraham gab. There was no law in place at the time. We're not looking at Abraham fulfilling the law of Moses and doing the right thing. Es gab kein Gesetz von Gott damals, also dass wir hier sehen können, Abraham hat das Gesetz Mose befolgt, er hat das Richtige gemacht. He put that trust in God's promise before the law was even written. Er hat dieses Vertrauen auf die Verheißung Gottes gelegt, bevor es überhaupt ein Gesetz gegeben hat. And as such, it's just an example of everyone who exercises faith. Und das ist nur ein Beispiel für jeden, der den Glauben ausübt. God chose to give the promise. Gott hat sich entschieden, die Verheißung zu geben. It's unconditional there. Das ist bedingungslos. You know, Abraham could have said, I don't believe you. Abraham hätte sagen können, ich glaube dir nicht. Sarah pretty much did say, I don't believe you. Sarah hat ziemlich das so auf den Punkt gebracht und ihn wirklich nicht geglaubt oder das so gesagt. She heard the promise and she laughed. Sie hat dieses Versprechen, diese Verheißung gehört und sie hat dann gelacht. Yeah, right. I'm going to give birth to a baby son at my age. Oh ja, ich werde noch einen Sohn gebären in meinem Alter. That would take a miracle. Das würde ein Wunder benötigen. And I can imagine God saying, so, Und ich kann mir vorstellen, dass Gott gesagt hat, na und? is that a problem? Ist da ein Problem? Might be for you. Ist vielleicht für dich ein Problem, It wasn't for him. aber nicht für Gott. But the promise is an unconditional promise. Aber diese Verheißung ist eine bedingungslose Verheißung. But to gain the blessing, Aber damit man zu diesem Segen kommt, Abraham needed to believe the promise. da muss man nur an diese Verheißung glauben. So God made it easier. He said, Abraham, I'm swearing by myself here.
Und Gott hat es noch einfacher gemacht und gesagt, Abraham, ich schwöre bei mir selbst jetzt. You can trust on God's oaths and promises. Man kann wirklich auf den Schwur von Gott vertrauen und auf seine Verheißungen. And that's really what this author is telling us today. Und das sagt uns auch dieser Schreiber heute noch. When we get to verse 18, Wo wir dann zum Vers 18 kommen. well, I'll read verse 17 to get to verse 18. Wherein God, unlike men, willing more abundantly to show to the heirs of promise the unchangeability of his counsel, he confirmed it by an oath, that by two immutable things in which it was impossible for God to lie, we might have strong consolation, who have fled for refuge to lay hold upon the hope that is set before us. Nun, wir lesen 17 und 18. Darum hat Gott, als er den Erben der Verheißung in noch stärkerem Maße beweisen wollte, wie unabänderlich sein Ratschluss ist, sich mit einem Eid verbürgt, damit wir durch zwei unabänderliche Handlungen, in denen Gott unmöglich lügen konnte, eine starke Ermutigung haben. Wir, die wir unsere Zuflucht dazu genommen haben, die dargebotene Hoffnung zu ergreifen. God was willing more abundantly, verse 17. He's made up his mind. He wants to demonstrate this to you and I. Gott wollte das dir und mir zeigen. We are heirs of the promise. Wir sind Erben von dieser Verheißung. He wants to demonstrate how reliable his word is. Und er möchte uns zeigen, wie man sich auf sein Wort verlassen kann. And he uses this word immutability and andle. Is it? Yeah. Unabänderlich. Er verwendet dieses Wort im Vers 18, unabänderlich. What does that mean? Was bedeutet das? The picture, if you go back to the origin of the word, Das Bild, wenn man zurückgeht zum Ursprung von diesem Wort, two things. zwei Dinge. It's impossible, it's what this word is saying, it's impossible for those two things to be exchanged. Also das ist unmöglich für diese zwei Dinge, dass die ausgetauscht oder verändert werden. They're never going to be swapped. Sie werden niemals vertauscht werden. And this is the idea here is of a promise. Und die Idee dabei ist von einer Verheißung. You see, a promise that isn't kept is where you've said one thing and do another. Seht ihr, so ein Versprechen, was nicht gehalten wird, ist, man sagt etwas und tut etwas ganz anderes. This is exchanged for that. Das wird vertauscht für das. An example. Ein Beispiel. You know, I used to work for a living, real work. Ich habe gearbeitet einmal so wirkliche Arbeit. And the British government Und die britische Regierung told me that if I paid the right amount of money every year to the government, und so hat mir eben die Regierung versprochen, wenn ich jedes Monat so Geld einzahle an die Regierung, then at the age of 65 I would receive a government pension. dann im Alter von 65 Jahren würde ich so eine Regierungspension bekommen. So I did. So habe ich das gemacht. I did everything they told me to do. Ich habe alles gemacht, was sie mir gesagt haben. Last December I celebrated, well, I recognized my 65th birthday. So letzten Dezember habe ich meinen 65. Geburtstag gehabt. Do I have a government pension? Habe ich jetzt eine Regierungspension? No. Nein. The government changed their mind. Die Regierung hat wiederum ihre Versprechen verändert. They changed the dates. Sie haben die Daten vertauscht. They broke the contract. Sie haben den Vertrag gebrochen. They did not deliver the promise. Sie haben nicht dieses Versprechen gehalten. If you think that's bad, Wenn du denkst, das ist schlimm, they said the same things to Alison. sie haben dasselbe auch der Allison gesagt. And when she started working, Als sie angefangen hat zu arbeiten, because she's a weak and feeble woman, weil sie eine schwache Frau ist, they said, if you pay this amount to the government, then when you're 60, so haben sie gesagt, wenn du das an die Regierung zahlst und wenn du 60 Jahre alt bist, you will get a government pension. wirst du eine Pension von der Regierung bekommen. Well, I'm going to tell you a secret. Ich werde euch jetzt ein Geheimnis verraten. In a week's time, In einer Woche
my wife will reach a certain age. Meine Frau wird ein gewisses Alter erreichen. Will she get a government pension? Wird sie eine Pension von der Regierung bekommen? No. Nein. Will she ever get a government pension? Wird sie jemals eine Pension von der Regierung bekommen? Well, right now they've told her she has to wait 7 years. Nun, jetzt haben sie ja gesagt, sie muss noch 7 Jahre lang warten. Well, at that rate, by the time she's waited 7 years, she's probably going to have to wait another 3 years. Nun, wo sie dann 7 Jahre gewartet hat schon, wird sie wahrscheinlich danach noch einmal 3 Jahre warten müssen. In fact, we reckon that the promise will come about the year that we pass away. Ich denke mir, dieses Versprechen wird dann eingehalten werden in dem Jahr, wo wir dann alle schon gestorben sind. Now, when you're all laughing, Nun, während ihr alle jetzt lacht, pay attention to your own government. seid vorsichtig, was eure eigene Regierung euch geben wird. The promises are the same. Die Versprechen sind gleich. How reliable is your government? Wie sehr kann man sich auf eure Regierung verlassen? Now, we're on our 4th chancellor Wir haben in jetzt 6 months. schon den 4. Bundeskanzler in 6 Monaten. So who can you rely on? So, auf wen kann man sich noch verlassen? Well, there's always the tax people. Nun, da gibt es immer die Finanzleute, die Finanzamt. I can promise you Ich kann euch versprechen, that the Finanzamt dass das Finanzamt, are not going to say to you, you don't have to pay any tax this year. die werden dir niemals sagen, du musst heuer keine Steuern zahlen. They may come back and say you need to pay more last year, Sie kommen vielleicht zu dir zurück und sagen, du musst von letzten Jahr noch mehr zahlen. this is the point where we get cut off from our live streaming, isn't it? Das ist der Zeitpunkt, wo wir jetzt abgeschnitten werden vom Livestream, Because the government are listening in. weil die Regierung hört uns zu. God wanted us to believe his promises. Gott wollte, dass wir seinen Verheißungen glauben. He's shown it in a small way through Abraham. Er hat es auf eine geringe Art gezeigt durch den Abraham. Abraham had a son, Abraham hatte einen Sohn and that son had sons, und dieser Sohn hatte Söhne and he became the father of the nation of Israel. und er wurde zum Vater der Nation Israels. But there was a greater inheritance that came from Abraham. Aber da gab es noch ein größeres Erbe, was vom Abraham kam. That as Abraham believed God and it was counted to him as righteousness, So wo Abraham Gott glaubte und es ihm zur Gerechtigkeit angerechnet wurde, everyone else that believes God will become inheritors of the promise. so alle, die Gott glauben, werden dann Erben von dieser Verheißung. And we see the promise in Jesus. Und wir sehen diese Verheißung in Jesus. So, as we said in verse 18, there's two things. It's impossible for God to lie. So haben wir gesehen im Vers 18, es gibt 2 Dinge, die unmöglich sind, dass Gott darüber lügt. Impossible. Unmöglich. And I talked about the contrast of this last time I spoke because, you know, on the one hand, we see nothing is impossible for God. So, ich habe über das schon gesprochen. Letztes Mal auf der einen Seite sehen wir, dass es unmöglich ist, dass für Gott nichts unmöglich ist, Except that it's impossible for him to lie. außer es ist für ihn unmöglich zu lügen. For him to lie would deny the nature of who God is. Also wenn Gott lügen würde, würde das seine Natur verleugnen, wer er eigentlich ist. There's going to be no switching. Also es wird keinen Tausch geben. He's not going to come at the end and say, well, I know I said that, but really I meant this. Also er wird nicht kommen so am Ende und so wird es dann sein. Nun, ich habe das wohl gesagt, aber in Wirklichkeit habe ich jenes gemeint. It is solid. Das ist solide und fest. When God gave the promise, Als Gott dieses Versprechen gab, he wasn't going to change his mind later on. so würde er nicht seine Gesinnung später dann ändern. He wasn't going to withdraw it. Er würde das auch nicht zurückziehen. He wasn't going to say, oh, it didn't apply to you. Er würde nicht sagen, nun, für dich war das halt nicht. And almost to confirm that solidity, that steadfastness, Und fast das zu bestätigen, diese Standhaftigkeit, he confirmed it with an oath. hat er das noch einmal bestärkt oder bestätigt mit einem Eid. That we might have, verse 18 says in the English here, a strong consolation.
so dass wir dann das haben, so heißt es in der englischen Bibel, eine starke Ermutigung. We can be sure. Wir können Gewissheit haben. Those of us that have fled to him for refuge, Diese von uns, die geflohen sind zu ihm zur Zuflucht, with the hope that, things are bad now, but he's going to look after it, mit der Hoffnung, die Dinge sind jetzt schlimm, aber Gott wird sich um uns kümmern, we can be sure he will. so können wir uns sicher sein, er wird das tun. The hope is not in vain. Die Hoffnung ist nicht umsonst. Verse 19 talks about that hope. He said it's actually an anchor to our soul. Und so im Vers 19, da spricht er darüber, das ist ein fester Anker für unsere Seele. And that's a terrific picture. Und das ist ein wirklich perfektes Bild. If you see a ship at anchor in a harbor, Wenn du ein Schiff siehst, was den Anker ausgeworfen hat an einem Hafen, it moves. das bewegt sich. It gets moved around by the waves and the tide. Es wird wohl herumbewegt durch die Wellen und durch die Flut. When the wind comes, it rocks up and down with the storm. Wenn der Wind kommt, dann bewegt sich das auf und ab, also mit dem Sturm. But it remains fixed to that anchor. Aber es bleibt fest dort, wo der Anker ausgeworfen wurde. It's going to end up where it started. Es wird dort letztendlich sein, wo es begonnen hat. When the wind has gone, when the tide goes down, Nun, wenn der Wind weg ist und die Flut wieder sich legt, the ship is still held by its anchor. das Schiff wird noch immer festgehalten durch den Anker. And so that's a great picture for you and I. So, das ist ein großartiges Bild für dich und mich. God has given a promise. He's assured us by his oath. Gott hat ein Versprechen gegeben, er hat uns diese Gewissheit gegeben durch seinen Schwur. We can hook our soul onto that anchor. Wir können mit unserer Seele uns festklammern an diesen Anker. Sure and steadfast. Das ist gewiss und standhaft. And, he then switches the picture from the boat to this high priest who goes into the tabernacle for us. So verändert er jetzt das Bild von diesem Schiff zu diesem hohen Priester, der in diese Stiftshütte für uns hineingegangen ist. He talks about entering in, going beyond the veil. It's a forerunner that entered for us. Also er spricht darüber, dass er hineingegangen ist. Er ist ein Vorläufer, der vor uns schon dorthin ging. The picture there is that behind the veil is where God is. That is the holy place. Das Bild hier ist, dass hinter dem Vorhang ist der Ort, wo Gott ist. Jesus came Jesus kam and died for us. und ist für uns gestorben. And go through the whole thing. He lived for us. He died for us. He rose again for us. Und wenn man durch das Ganze geht, er starb für uns und also er hat für uns gelitten, starb für uns, ist wieder auferstanden. And now he's gone over the veil for us. He's gone back into the presence of God. Und jetzt ist er zurück in die Gegenwart Gottes gegangen, also über diesen Vorhang hinweg. And in that way, he's a forerunner. Und auf diese Art ist er so ein Vorläufer. And you can find different sort of similar pictures of forerunner. The scout that goes ahead and makes sure the path is safe. Also da gibt es verschiedene so Beispiele. Also dieser, der sicherstellt, dass der Weg frei ist. If you've ever been anywhere where there's a big harbour, I know there aren't many big harbours in Austria, are there? Also wenn du jemals einmal dort warst, wo es einen großen Hafen gibt, ich weiß, jetzt gibt es keinen großen Hafen mehr in Österreich. When I was young, we used to live near the River Thames, which is a huge river in the southeast of England. Im Südosten von England, da war ich bei diesem Fluss, bei der Themse, das ist ein großer Fluss. And we used to get big boats coming in because they wanted to go to the docks at London. Also und da gab es große Schiffe, die da einfuhren, weil sie wollten dorthin kommen zu diesem Platz, also von London, also wo die Schiffe anlegen. But to get the big boats into the river that gets narrower and narrower. Aber dass diese großen Schiffe da hinkommen durch diesen Fluss, wo es enger und enger wird,
they would hook onto a smaller boat. Die würden das Schiff dann festbinden zu einem kleineren Boot oder kleineren Schiff. And it's the small boat that would take them through to the safe harbor. Und dieses kleine Boot würde sie dann dorthin bringen, wo es einen sicheren Hafen gibt. And that boat was crewed by experts. Und dieses Boot, das war besetzt von Experten. They knew the difficult places in the river. Sie kannten die schwierigen Plätze bei diesem Fluss oder die Stellen bei diesem Fluss. And so, you get a small boat that maybe had a crew of 10 or 15 men. So hatte man ein kleines Boot mit 10 oder 15 Mann. And then you get a huge liner that maybe had 2,000-3,000 people on board. Dann gibt es ein riesiges Schiff mit 2.000 bis 3.000 Leute an Bord. And it was that small boat that would bring the big boat into a safe harbor. Und dieses kleine Schiff würde das große Schiff an einem sicheren Hafen bringen. It would be the forerunner. Das wäre so der Vorläufer. It would go ahead and say, this way is safe. Es würde dann sicherstellen, dass dieser Weg sicher ist. Jesus is our forerunner. Jesus ist auch unser Vorläufer. He's an everlasting priest. Er ist ein ewiger Priester. He has gone ahead to negotiate the way. Er ist vor uns gegangen, um diesen Weg dann für uns zu verhandeln. And now sat down at the throne of God. Und jetzt hat er sich hingesetzt auf dem Thron Gottes. He can say, the way is safe. So kann er jetzt sagen, der Weg ist sicher. And you can follow me. Und ihr könnt mir folgen. And we see God is reliable. Und man kann jetzt sehen, auf Gott kann man sich verlassen. He has said it. Er hat das gesagt, He will do it. er wird es auch tun. What do you have to do? Was musst du tun? Believe it. Glauben. It's easy, isn't it? Ist einfach, oder? Is it? Ist das wirklich so? That's our life. Das ist unser Leben. He's made you holy. Er hat dich heilig gemacht. That holiness is a process. Aber diese Heiligung, diese Heiligkeit ist ein Prozess. Our problem is we want to give a priority to God, Das Problem ist, wir wollen Gott eine Priorität geben, but there's so many other things in life that want to grab our priority. aber es gibt so viele andere Dinge im Leben, die unsere Priorität rauben möchten. And we're in danger of saying, well, I haven't got time for God right now, maybe next week. Und wir haben so die Gefahr, dass wir sagen, wir haben jetzt gerade keine Zeit für Gott, vielleicht machen wir das nächste Woche. That's like the government saying, well, I'll pay you a pension, but not this year. Und das ist fast so, wie die Regierung uns das sagt, wir werden dir eine Pension bezahlen, aber nicht dieses Jahr. That's the world. Das ist die Welt. There will always be demands on your life. Es wird immer wieder Forderungen geben auf deinem Leben. But this is a demand that is worth putting as a priority. Aber das ist eine Forderung, wo es wirklich wert ist, dass wir dem eine Priorität geben. Let's pray. Lasst uns beten. Father, I just want to thank you for your word today. Vater, wir wollen dir danken für dein Wort heute. Thank you for the promise given to Abraham Danke für die Verheißung, die du dem Abraham gegeben hast, that we individually can become heirs of that promise. dass jeder einzelne von uns auch Erbe von dieser Verheißung werden kann. As he inherited it through faith and patience, So wie er das geerbt hat durch Glaube und Geduld, then give us that faith and that patience too, Lord. so gib auch uns diesen Glauben und diese Geduld. Help us to trust in you more than we do, Hilf uns, dass wir dir mehr vertrauen, als wir es jetzt tun. that we might enjoy that anchor in our souls, Dass wir uns erfreuen an diesem Anker von unserer Seele. that shelter that only you can provide in the times of trouble and the storms of life. Und diesen Schutz, für den nur du sorgen kannst, in diesen Schwierigkeiten und Stürmen des Lebens. And let us have that assurance that, when our time comes, we can enter into that kingdom. Und dass wir diese Gewissheit haben, dass wenn unsere Zeit kommt, wir in dieses Reich hineinkommen. I ask a blessing on this word and our fellowship this morning. Wir
beten um den Segen von deinem Wort und die Gemeinschaft heute Morgen. In Jesus' name. In Jesu Namen.